Frühlingsglaube. Die Lindenlüfte sind erwacht, sie säuseln und weben Tag und Nacht, sie schaffen an allen Enden. O frischer Duft, o neuer Klang, nun, armes Herze, sei nicht bang, nun muß sich alles, alles wenden. Die Welt wird schöner mit jedem Tag, man weiß nicht, was noch werden mag, das Blühen will nicht enden, es blüht das fernste, tiefste Tal. Nun, armes Herz, vergiss der Qual, nun muß sich alles, alles wenden. Dieser Frühlingsglaube ist vollkommen unironisch, ungebrochen, ehrlich, zuversichtlich. Die Lindenlüfte sind erwacht, sie säuseln und weben Tag und Nacht, sie schaffen an allen Enden. Es gibt noch keine sichtbaren Anzeichen des Frühlings. Es ist lediglich ein erster warmer Tag, der schon Frühlingsluft verbreitet, ohne dass sie schon die Vegetation bemerkbar macht. O frischer Duft, o neuer Klang, nun, armes Herze, sei nicht bang, nun muss sich alles, alles wenden. Offenbar redet der Sprecher seinem eigenen Herzen zu, an dem wohl eine niederschmetternde Erfahrung der Vergangenheit nagt. Aber es muss sich alles ändern. Die Welt wird schöner mit jedem Tag, man weiß nicht, was noch werden mag, das Blühen will nicht enden. Der Frühling wird nun auch sichtbar. Es blüht das fernste, tiefste Tal. Mit diesem fernsten, tiefsten Tal identifiziert sich der Sprecher, aber auch ihn, von allem Glück am weitesten entfernt, wird das Glück doch irgendwann wieder erreichen. Nun, armes Herz, vergiss der Qual, nun muß sich alles, alles wenden. Die Herzensqual lässt Liebesqual vermuten, aber so wie ein neuer Frühling alles Land erreicht, wird den Sprecher eine neue Liebe erreichen und alle Qual vergessen machen.